Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Rosenkranz der siegreichen Königin der Welt. Unser Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes. Bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes. Bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes. Bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist, durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja, Ave Maria, es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt, zeige jetzt Deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, Ehre dem Sohn, Ehre dem Heiligen Geist. Durch die unbefleckte Jungfrau, die siegreiche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Heilung. Halleluja, ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Heilig, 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 Herr Gott, der Herrscharen, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, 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 Herr Gott, der Herrscharen, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Heilig, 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 Herrgott, der Herrscharen, Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe, hochgelobt sei der, der kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitte für uns. Mutter Christi. Bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du reinste Mutter. Bitte für uns. Du keuscheste Mutter. Bitte für uns. Du unversehrte Mutter. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter. Bitte für uns. Du liebenswürdige Mutter. Bitte für uns. Du wunderbare Mutter. Bitte für uns. Du mutter des guten Rates. Bitte für uns. Du mutter des Schöpfers. Bitte für uns. Du mutter des Erlösers. Bitte für uns. Du weiseste Jungfrau. Bitte für uns. Du ehrwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du lobwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du mächtige Jungfrau. Bitte für uns. Du gütige Jungfrau. Bitte für uns. Du getreue Jungfrau. Bitte für uns. Du spiegel der Gerechtigkeit. Bitte für uns. Du sitz der Weisheit. Bitte für uns. Du Ursache unserer Freude. Bitte für uns. Du geistliches Gefäß. Bitte für uns. Du ehrwürdiges Gefäß. Bitte für uns. Du vertreffliches Gefäß der Andacht. Bitte für uns. Du geheimnisvolle Rose. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Turm Davids. Bitte für uns. Du Elfenbeinerner Turm. Bitte für uns. Du goldenes Haus. Bitte für uns. Du Arsche des Bundes. Bitte für uns. Du Pforter des Himmels. Bitte für uns. Du Morgenstern. Bitte für uns. Du Heil der Kranken. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Trösterin der Betrübten. Bitte für uns. Du Hilfe der Christen. Bitte für uns. Und du Königinst. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Königin der Patriarchen. Bitte für uns. Du Königin der Propheten. Bitte für uns. Du Königin der Apostel. Bitte für uns. Du Königin der Märtyrer. Bitte für uns. Du Königin der Bekenner, du Königin der Jungfrauen, du Königin aller Heiligen, du Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen, du Königin in den Himmel aufgenommen, du Königin des heiligen Rosenkranzes, bitte für uns, du Königin des Friedens, bitte für uns, du Königin der Barmherzigkeit, bitte für uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich, unser, bitte für uns, o heilige Gottesgebirgerin, auf das wir würdig werden, der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, Herr unser Gott, gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen, und dass wir durch die glorreiche Fürsprache der seligen, allzeitreinen Jungfrau Maria von der Trübsal dieser Zeit befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen. Durch unseren Herrn. Amen. Amen. Memorare, gedenkegütigste Jungfrau Maria, von Ewigkeit ist es unerhört, dass einer, der zu dir seine Zuflucht nahm, der zu dir um Hilfe rief, der um deine Fürsprache bat, von dir verlassen wurde. Von diesem Vertrauen besehert, eile ich zu dir, Jungfrau der Jungfrauen. Mutter, zu dir komme ich, vor dir stehe ich seufzend als Sünder. Verschmier nicht meine Worte, du Mutter des Wortes, sondern höre sie gnädig an und erhöre mich. Amen. Maria, Mutter der Gnade, Mutter der Barmherzigkeit, schütze uns vor dem Feinde. Und nimm uns auf in der Stunde unseres Todes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinder leb. Und zu allen deinen Segen gib.